Kannst du das mal spielen? Aber ich kann auch nicht das Ganze. Egal. Ich lese jetzt etwas. Wow! Oh mein Gott, bin ich erschrocken. Bist du nicht gespannt? Ah doch, ja doch. Alles gut, okay? Liebe Noe, liebe Kim, lieber Julian, heute wird's mal so richtig bunt. Ihr werdet ein Haus bemalen. Ihr habt schon richtig gelesen. Ein Haus. Die Anleitung dazu findet ihr hier auf dem Dach. Jetzt müssen wir es irgendwo suchen. Hier habt ihr viele farbige Elemente. Eure Aufgabe ist es, diese auf dem Karton so anzuordnen, dass daraus ein cooles Bild entsteht. Das wird das Modell für euer Kunstwerk sein. Wir können doch so einen Vogel machen in der Mitte und dann außen nur Mosaik. Die Hauswand, auf welcher ihr das Ganze malen werdet, ist an die 10 Meter breit und 3 Meter hoch. Oh mein Gott, ein Glas. Ja, er hat das Glas in der Hand. Und das sind dann 10 so. Ja. Wie findet ihr meinen Vogel? Das ist cool. Alle haben halt verschiedene Ideen gehabt. Und das ist das Dach. Und dann hat jeder sein eigenes Kunstwerk gemacht. Mit eurem fertigen Entwurf macht ihr euch auf den Weg zur Künstlerin, die euch bei der Umsetzung hilft. Super gemacht. Ich bin Silein, ich bin Künstlerin hier aus Zürich und ich freue mich heute, mit dem Noe, dem Kim und dem Julian ein Bild zu malen. Hallo zusammen. Hi! Hi! Schön, was habt ihr da? Wir haben ein Bild gemacht. Wow. Wir haben für alle einen Namen. Das ist ein Dinosaurier. Das ist der Vogel vom Julian. Und das ist der Jonas 2. Ich finde es mega, haben sie den einzelnen Figuren auch einen Namen gegeben. Das macht es wirklich so lebendig und ist mega witzig. Gut, sind ihr bereit? Ja. Dann haben wir da eins für dich. Oh Gott. Machen wir den Jonas. Okay. Let's go. Soll ich etwa hier? Ja, das ist super so. Die Kinder machen sich sehr gut. Ich finde, sie haben es sofort verstanden, das Prinzip mit den Dimensionen. Und es läuft wirklich gut. Hallo! Ihr nehmt die Farbe und dann geht ihr. Hä? Wow. Ja. So, wollen wir mal probieren? Ja. Eines meiner grössten Hobbys ist daheim malen. Aber das ist halt schon etwas ganz anderes in diesen Massen. Nicht so viel! Ich freue mich so, wenn wir nachher das Klebband wegnehmen können. Die Gruppendynamik mit den Kids war gut. Man hat gesehen, dass sie zusammen schon ein eingespieltes Team sind. Und da musste ich eigentlich gar nicht so viel machen. Das hat einfach funktioniert. Das Tape ist ja der grösste Teil trocken oder fast trocken. Das kann man jetzt auch schon anfangen wegnehmen. Ja, komm, wir nehmen das. Wir nehmen mal den Jonas 2. Ja, super, oder? Unser Kunstwerk! Mir hat es sehr Spass gemacht mit der Céline. Ohne sie hätten wir vielleicht das nicht so gut rausgebracht. Ich würde sagen, Mission sehr erfolgreich.